Trinidad and Tobago Ja, kleiner Inselstaat In der Karibik Das ist ein Staat! Ich dachte, er hat einen Sub vorgelesen Ich dachte, es ist ein Trinidad und Tron oder danke für die Subs, Bro, ist das ein Staat? Oh mein, oh mein, fuck, ich hab's so spät gecheckt gerade Oh mein Gott, Junge Wollt ihr mal Danke sagen für deine Streams? Kleiner Inselstaat in der Karibik Das ist ein Staat! Ich dachte, er hat einen Sub vorgelesen Nee, dicker, was? Was? Ich dachte, es ist ein Trinidad und Tron oder danke für die Subs, Bro, es ist ein Trinidad und Tobago Noch nie gehört, dicker Wahrscheinlich sage ich Brian hat so motiviert gesagt, so Trinidad und Tron oder Als er das so irgendwie fucking so Airbag-FPS und Sleeptim, danke für die Subs, Jungs Das war so dieses melodische Vorlesen, damit die Zuschauer denken, man hätte actually Freude an den Subs